Herzlich willkommen zu einer neuen Folge, der zweiten Folge von Yell It! Yell it, yell it, yell it, yell it, yell it from the mountain. Yell It from the Mountain, eine Reihe an Gesprächen mit schwarzen Künstlern über ihre Kunst, über ihr Leben und das, was sie aktuell bewegt. Heute mit einem ganz, ganz wunderbaren Gast. I'm sorry. I'm sorry too. What are you talking about? 这里有白纸黑字的证据。 What's going on here? Wo ist Sache? I have someone who know where he is. Du brauchst mich. Solange bis er tot ist. Und das ist erst der Anfang. Eskinder Tesfaye, herzlich willkommen. Hi. Schön, dass ich hier eingeladen worden bin. Ich bin mich sehr geehrt. Danke, dass du da bist. Heute sitze ich in meinem Wohnzimmer in Toronto. Hinter mir sieht man eine Yell It-Tafel mit Hashtag, eine Pflanze und ein paar Bücher und ein bisschen etwas von einer Schale. Und ich habe ein buntes Kleid an, meine Haare hochgesteckt. Und kannst du kurz was zu deinem atmosphärischen Hintergrund sagen? Okay, ich sitze gerade im Esszimmer, das mit dem Wohnzimmer verbunden ist. Das ist ein großer Raum, aber der ist so ein bisschen architektonisch getrennt. Und der Esszimmertisch ist weiß. Hinter mir ist eine Kommode, die ist hellbraun und hat weiße Türen. Und da sind auch so ein paar Bücher drin. Und es ist ein schöner Tag. Also guck mal, die Wolken da, graue Wolken, jetzt sind es weiße Wolken und blauer Himmel und es ist hell. Und ich trage ein lila T-Shirt. Ja, cool. Genau. Hast du uns denn heute an diesem leicht bewölkten Tag ein Getränk mitgebracht? Ja, ich habe ein Getränk dabei und zwar habe ich einen grünen Tee hier mit meiner schwarzen Tasse, die ich aus Beijing habe. Und da ist ein Drache drauf. Ich habe einen Eislatte mit Oat Milk, weil ich sitze hier in Toronto und es ist echt heiß. In diesem Raum gibt es auch keine Klimaanlage. Und ich brauche was zum Abkühlen. Cheers. Cheers. Mal Schluck. So, Eskinder, erzähl uns ein bisschen was über dich. Stell dich vor, was machst du? Okay, ich versuche es mal kurz zu halten. Also ich wurde in Eritrea geboren, bin dann mit meiner Mutter und meinen 3 Geschwistern nach Süddeutschland, Anfang der 80er, im Kindesalter, weil bei uns war ja auch Krieg zwischen Äthiopien und Eritrea. Und dann sind wir nach Deutschland gekommen und dann bin ich in Ulm aufgewachsen. Habe dann später in Heidelberg und in Taiwan studiert, bin viel rumgereist, habe in Berlin gelebt und bin jetzt in Köln seit einem Jahr. Wow, das war echt ein kurzer Abriss durch, war so ganz spontan, ja. Und dann habe ich kurz in Taiwan studiert und what? Wir müssen das alles gleich so ein bisschen auseinandernehmen, weil natürlich hast du da so kleine Türchen schon überall aufgemacht und natürlich freue ich mich darauf, da auch tiefer einzusteigen. Aber zu Eingangs, as a little warm-up, lass uns doch ein paar Fragen so ein bisschen fast durchchecken. Also, was hättest du dir gewünscht, dass dir das jemand schon vor langer Zeit gelernt oder beigebracht hätte? Dass man Dinge angeht, bevor sie perfekt sind. Also den Perfektionismus ein bisschen ablegen und besser handeln. Und ja, das hätte ich mir gewünscht. Was ist deine Lieblingshausarbeit? Gibt es sowas? Also bei der Hausarbeit ist es so, finde ich, macht gar keinen Spaß, finde ich persönlich. Aber wenn du dann mittendrin bist und es hinter dich gebracht hast, merkst du, wie gut es getan hat. Das reinigt irgendwie so den Geist und die Gedanken. Deswegen. Auf jeden Fall. Also keine bestimmte, sondern einfach, you gotta do it. Ja, you gotta do it. Ja. Glaubst du, dass du dich sehr, sehr stark mit deinem Handy beschäftigst? Also viele Freunde von mir sagen, ich wäre sehr oft am Handy, aber die sind selber sehr oft am Handy. Aber wenn ich jetzt so schaue, also ich lege das Handy natürlich, wenn ich schlafen gehe, lege ich es weg, komplett. Das ist super. Oder ich habe es auch, wenn ich jetzt Fernsehen oder Netflix oder irgendwas gucke, dann lege ich es weg und mache lautlos oder Flugmodus. Aber es wäre trotzdem besser, es noch zu reduzieren. Ich finde, wir leben in einer Gesellschaft, in der die Leute die Handys viel zu oft benutzen.
Steigen wir ein bisschen ein in all das, was du uns schon gesagt hast über dich. Du siehst dich selbst als Martial Artist und aber auch als Schauspieler und als Filmschaffender. Ja, ich würde sagen, simpel gesagt, ich würde sagen Martial Artist und Filmemacher, genau. Und mit welcher, wenn wir zur Kampfkunst kommen, mit welcher Kampfkunst hast du angefangen? Warum mit dieser Form? Und du hast mir schon im Vorgespräch erzählt, dass du noch relativ jung warst, als du anfangen wolltest und deine Mama aber erst das noch nicht so richtig, noch nicht richtig zugelassen hat. Es war so, ich irgendwann mit dem Alter von 5 wollte ich immer Karate lernen. Karate, so nannte man alles, was man gesehen hat, also was mit Kampfkunst zu tun hatte. Aber eigentlich war das Kung Fu, was mich als erstes interessiert hat. Aber ich wollte immer Karate lernen. Und sobald jemand irgendwie so eine Martial Arts Bewegung gemacht hat, hieß es Karate bei uns. Und als 5-Jähriger wollte ich dann immer, ich will Karate lernen, Mama. Und ich durfte dann nie. Und musste dann halt ziemlich lange betteln, weil meine Mama dachte damals, das wäre zu brutal, zu gefährlich, ich würde Leute vermöbeln. Und sie wusste auch nicht, dass dahinter eine Philosophie steckt. Und irgendwann mit 12, da waren wir in den Niederlanden, da waren wir bei meinem Cousin, der schon im Erwachsenenalter war. Konnte mein Cousin sie umstimmen. Und zwar so, ich habe immer Aufgaben bekommen. Meine Mutter sagte immer so, hey, du musst gute Noten nach Hause bringen, dann darfst du zum Martial Arts Training. Gute Noten. Du musst artig sein. Ich habe versucht, artig zu sein. War nicht immer artig, ich habe es versucht. Durfte nicht. Und dann irgendwann, weiß ich, da war ich in Holland und bei meinem Cousin und wir hatten über die Ferien die Hausaufgabe, wir mussten ein Buch lesen. Und mein Cousin bekam mit, dass ich unbedingt Kung Fu oder Karate lernen wollte und meinte dann zu mir, hey, wenn du das Buch liest, dann rede ich mit deiner Mama und versuche sie zu überzeugen. Ich habe aber das Buch dann in der Nacht gelesen, das ganze Buch komplett gelesen. und er, ich weiß noch, also hat es dann nicht geglaubt und es war ja auf Deutsch und er spricht nur Englisch, Tigrinya und Holländisch. Und er meinte, er hat mir nicht geglaubt, dass ich das Buch gelesen habe und rief dann meine Schwester und meinte so, hey, kannst du übersetzen? Ich stelle ihm jetzt ein paar Fragen zum Buch. Und dann konnte ich alle Fragen beantworten, dann war der halt baff und hat meine Mutter überzeugt. Ja, es hat mich hat immer jede Kampfkunst interessiert, aber bei Kung Fu gefiel mir vor allem die Ästhetik und die Philosophie dahinter. Ich habe gemerkt, es hat eine Philosophie und da es gab einen gewissen Ehrenkodex und es war eine Lebensweise und es ging um eine gesunde, um eine gesunde, ganzheitliche Lebenseinstellung. Wie ging das dann weiter? Also hast du richtig an vielen Wettbewerben teilgenommen? War dann erstmal die Kampfkunst so dein Fokus für viele Jahre? Ursprünglich wollte ich Philosophie studieren und ich hatte auch asiatische Philosophie interessiert und ich habe dann, das hatte ich dann in Erwägung gezogen und dann habe ich irgendwann mit 18 einen Chinesen kennengelernt, dem ich dann der dann zu meinem ersten Chinesischlehrer wurde. Ja, den habe ich für so einen Ferienjob kennengelernt, habe mir so Regenschirme verpackt. Und dann habe ich dem erzählt, dass ich Kung Fu mag und dass ich mich für die chinesische Kultur interessiere und für die Philosophie. Und er meinte dann zu mir, ey, wieso lernst du nicht Chinesisch und fliegst nach China und trainierst da? Und da kannst du es besser lernen. Ich habe überlegt und dann dachte ich mir so, stimmt, wieso habe ich nie darüber nachgedacht? Und es war so ein kleiner Moment, in dem mir bewusst wurde, dass ich mich mental beschnitten hatte, weil es war für mich einfach so weit entfernt, nach China zu gehen und die Sprache zu lernen und es ist ja auch natürlich geprägt von dem Umfeld, in dem du aufwächst. Ich bin in Süddeutschland aufgewachsen, gab es dann keine Leute, die dann sagten, hey, geh nach China, lern Chinesisch und mach Martial Arts. Das gab es nicht, sondern eher dann Leute, die dann dachten, der Typ ist ja schräg, was macht der da? Und auf jeden Fall wurde mir das bewusst. Habe ich gedacht, stimmt, der hat eigentlich recht. Ich müsste eigentlich nach China gehen, wenn ich es ernst meine und wenn ich mich da verbessern wollte. Und er meinte dann halt zu mir, du musst aber die Sprache lernen, damit du die Anweisungen besser verstehst und dann
Dann habe ich mir am gleichen Tag noch so einen Reiseführer von Langenscheidt gekauft, so einen chinesischen Reiseführer, und habe den dann am nächsten Tag zu diesem Ferienjob mitgenommen. Und dann hat er mir Hausaufgaben gegeben. Meinte dann so, schreib mal das und das und das ab bis morgen. Da dachte ich mir so, ja, ich will schon ein bisschen sprechen lernen, aber schreiben will ich gar nicht lernen und das ist zu schwer und keine Ahnung. Dann habe ich aber trotzdem aus Respekt die Hausaufgaben gemacht und habe dann aber gemerkt, dass es gar nicht so schlimm war. Das war einfach nur pure Disziplin und auswendig lernen. Ja? Und dann habe ich halt die Hausaufgaben gemacht und dann gab er mir immer wieder neue Hausaufgaben. Er meinte dann zu mir so, hey, immer wenn du einen Chinesen siehst, dann sag Ni Hao. Also hallo, begrüßen Chinesen. Und das habe ich dann echt konsequent gemacht und habe dann gemerkt, dass mit der Zeit, also ich hatte immer mein Buch im Rucksack und habe dann mit der Zeit gemerkt, dass die Gespräche immer länger wurden. So, hallo, wie geht's? Wo kommst du her? Und dann kam ein Jahr später kam dann die erste Chance für mich, um nach China zu reisen. Und ich hatte einen guten Freund, einen Chinese, der aber in Deutschland aufgewachsen ist und dessen Eltern, oder beziehungsweise dessen Onkel lebte in Wuhan in China. Und der kannte eine Meisterin, eine Kung-Fu-Meisterin. Und er wollte gerne dahin reisen, aber durfte nicht, weil er ein bisschen jünger war. Und die Eltern meinten, er darf nur in Begleitung dahin, wenn er zum Beispiel mit einem guten Freund dahin reist. Dann hat er mich gefragt, ob ich mit möchte. Und genau, dann bin ich mit ihm nach China gereist. Und dann haben wir da trainiert. Und war das dann auch der Auslöser dafür, dass du dich für ein Sinologiestudium entschieden hast? Ja, kann man sagen. Es ist eine lange Geschichte, aber ich habe dann später Sinologie studiert, weil mich einfach die Kultur interessiert hat und die Sprache und die Kampfkunst und ja, das hat dann irgendwie das eine hat zum anderen geführt. Ja. Und Sinologie hast du in Taiwan studiert? Also in Heidelberg habe ich mich eingeschrieben. Das war damals die beste Uni irgendwie für Sinologie. Und dann habe ich ein Stipendium bekommen ein Jahr später, nach dem propedeutischen Jahr. Und dann habe ich in Taiwan studiert. Und wie kannst du das vielleicht für jemanden erklären, der jetzt nicht so einen Zugang hat zu Martial Art und das nicht so richtig versteht, wie das in Verbindung steht? Ja, also die Kampfkunst, was ich sage jetzt mal ganz simpel, viele Menschen auch als Sport sehen, ja, und die Philosophie, die daneben oder die dazugehört und auch die Kultur. Also zuerst kam das Interesse für die Kampfkunst, die Bewegungen einfach oberflächlich, oh cool, die können toll kämpfen und es ist super. Und dann merkst du aber, wenn du dich damit beschäftigst, dass es eine Kunstform ist und eine Lebensweise und die sich auf dein ganzes Leben auswirkt. Also in der Kommunikation mit deinen Mitmenschen, in Bezug auf deine Ziele, wie zum Beispiel, du reflektierst mehr, du denkst drüber nach und merkst so, hey, ich habe mich hier beschnitten mental. Das kam auch durch die Kampfkunst, weil du als Kampfkünstler versuchst, deine Ziele zu erreichen, nicht nur die physischen, sondern auch auf anderen Ebenen, zwischenmenschlichen oder beruflichen Ziele, dass du immer versuchst, das Potenzial aus dir zu schöpfen, so gut es geht. Und das kommt halt durch die Kampfkunst, weil du zum Beispiel, also bildlich gesprochen, wenn du jetzt anfängst, dann hast du vielleicht kein Selbstbewusstsein oder du traust dir gewisse Dinge nicht zu und dann trainierst du und merkst so, hey, dann lernst du plötzlich Bewegungen, die du dir vorher nicht zugetraut hast. Das wirkt sich aber auf dein ganzes Leben aus. Wenn du jetzt irgendein Ziel hast und du merkst so, hey, das ist unerreichbar, aber aufgrund dessen, dass du das immer täglich in der Kampfkunst erfährst, dass du immer aus dir herauswächst oder Fortschritte machst, überträgt sich das auf deinen Alltag und dann merkst du halt so, hey, ich möchte das beruflich machen und das kann ich erreichen, wenn ich einfach dranbleibe. Was mich da ganz besonders interessiert, in diesem ganzheitlichen Ansatz auch, was sind diese
Was sind diese Momente, die dir zeigen, dass du Erfolg hast? Weil ich glaube, es ist ja ein Prozess, in dem man sich immer wieder befindet, ne? Also sich zu disziplinieren, immer weiterzumachen und wieder andere Ziele zu stecken und so. Gibt es einen Moment, wo du sagst, okay, ich habe hier was erreicht? Und wie spiegelt sich das wieder bei dir? Das ist eine interessante Frage. Ich glaube, also es gibt den meisten Kampfkünstlern so, wenn man setzt sich ein Ziel und eines Tages erreicht man das vielleicht, aber man ist ja schon reifer und mental weiter und hat schon das nächste Ziel im Auge. Deswegen nimmt man das nicht so wahr. Man sieht das mit anderen Augen. Also man sieht es dann als eine Zwischenstufe zum nächsten Ziel. Vorher war das Ziel vielleicht. Und dann merkt man aber so, hey, nee, das ist eigentlich wie so ein Neuanfang. Und so geht es weiter bei der nächsten Stufe. Das ist wieder ein Neuanfang. Deswegen, das sind halt immer neue Ebenen, neue Layer, die dann dazukommen. Aber es ist nie so, man hat nie das Gefühl so, ich bin jetzt gut, ich bin jetzt erfolgreich, sondern so, okay, ich habe was gelernt und da geht noch was. Und das ist so im Kampfsport oder in der Kampfkunst, sagt man auch so eine White Belt Mentality hat man. Also man zieht sich mit den Anfängergürtel und hat die Motivation eines Anfängers. Man möchte immer weiter lernen. Egal, ob du jetzt einen schwarzen Gürtel oder eine hohe Graduierung hast, du versuchst dich immer weiterzuentwickeln. Deswegen Erfolg ist relativ. Und wie bist du dann letztendlich dazu gekommen, auch zu drehen? Ich weiß, du hast dann auch, als du in China warst, auch gemodelt und kleine Gigs hier und da auch gehabt im Filmbereich. Wie kam dann diese kleine Richtungsänderung oder Ergänzung? Ich habe irgendwann gemerkt, dass ich mich für Film interessiere, also so stärker für Film interessiere und habe dann, als ich in China war, Zuspruch bekommen von Leuten, die in dem Bereich gearbeitet haben, die mir ans Herz gelegt haben, dass ich so eine Karriere verfolgen sollte, weil ich dafür was hätte. Und ich hatte da damals auch so einen Konflikt mit der Kampfkunstphilosophie und den Filmen, weil eigentlich ist es so, man lernt als Kampfkünstler, also so habe ich es gelernt früher, dass du eigentlich niemanden verrätst, dass du Kampfkunst praktizierst. Du behältst es für dich. Das ist kein Show-off-Ding, das ist eher so, du behältst es für dich und egal, was andere denken, ob die dich unterschätzen oder du machst es einfach nur für dich. Und Film war das absolute Gegenteil. Im Film siehst du so Action-Szenen und alles sind super cool und voll die Helden und kämpfen gegen 100 Leute und sind unbesiegbar. Und das ist ja eigentlich das Gegenteil von bescheiden oder von geerdet, das ist ja eher so Show-off-mäßig, wenn man jetzt das so plump sagt. Und es war erstmal ein langer Gewissensbiss bei mir. Aber ich habe dann gemerkt, mich interessiert das. Und irgendwann wurde mir bewusst, dass es im Prinzip egal ist, was für einen Job oder was für eine Leidenschaft du nachgehst. Die Frage ist nur, wie du sie nachgehst, ob du sie einsetzt, um was Gutes zu tun damit oder ob das deine Persönlichkeit negativ verändert oder positiv. Das ist wichtig, wie du dich behältst, nicht das, was du machst. Ob du jetzt als Bäcker arbeitest oder als Bedienung in einem Café oder es ist eigentlich egal, es ist am Ende wichtig, wie du das machst. Und das war dann für mich so etwas, was mich beruhigt hat und mir ein gutes Gewissen gegeben hat. Und dann war es halt einfach so, ich wusste nicht, an wen ich mich wenden kann, weil ich wollte vor allem damals Actionfilme machen. Und in Deutschland kannte ich niemanden. Und ich dachte auch, dass ich eigentlich zum damaligen Zeitpunkt der Einzige bin, der so ein Interesse hat. Deswegen habe ich ja auch dann gedacht, ja, okay, gleich nach Asien. So in Deutschland gibt es sowas nicht und es verstehen die Leute nicht. Die Leute haben mich ja damals schon nicht verstanden, mein Interesse für China und für meine Martial Arts. Dann habe ich einfach nicht viel erzählt und bin einfach nach Asien und habe dann da versucht, Fuß zu fassen. Und während meines Studiums meinte eine Kommilitonin von mir so, hey, du willst doch zum Film. Da ist so ein Casting für so eine Werbung. Da dachte ich, okay, das war nicht Film, aber das ist dann das erste Mal vor die Kamera. Und dann bin ich dahin, habe mein erstes Casting gemacht, war super nervös, aber habe den Job bekommen. Kamera set? Ja. Und Kamera ab. 3, 2, 1, bitte! Und dann würdest du sagen, dass dieser Konflikt, ich finde das sehr interessant, weil ich persönlich woran ich glaube und
ich praktiziere auch Yoga. Und genau das, was man da lernt und auch weiß und auch irgendwie in sich tief spürt, dass das irgendwie bei sich ankommen und zu sich ein Ja haben und so. Erstmal ganz separat von dem, was man mit der Welt macht oder dem, was zurückkommt, ist wirklich ein Kontrast zu der Filmindustrie. Und das, was man zum Beispiel auch in der Schauspielschule lernt. Und weil da geht es ja um ganz groß sein und behaupten und Rampensau und so. Und ich frage mich, wie gehst du mit dieser Ambivalenz heute um? Also du hast ja davon gesprochen, dass das damals ein Konflikt war und du so in dir auch überlegt hast, wie kommt das zusammen? Und ich frage mich, ist das für dich manchmal immer noch so, dass es so aufeinander kracht? Oder ist das jetzt, weil du schon so lange oder schon sehr früh dich begonnen hast, damit auseinanderzusetzen, gar nicht mehr so ein Thema? Ja, also es ist schon immer wieder ein Thema, zum Beispiel der Auswahl der Projekte. Ich liebe zum Beispiel Action, aber ich liebe keine Brutalität. Als Beispiel. Ja, ich finde, Action kann ja auch lustig sein, muss ja nicht brutal sein, aber das zum Beispiel so... Entschuldigung für die Unterbrechung, aber das ist so eine wunderbare Differenzierung. Also ich liebe Action, aber ich liebe keine Brutalität, weil ich glaube, dass das durch das, was wir in Filmen und in Medien jahrelang konsumiert haben oder jahrzehntelang oder in unserem Leben jetzt jahrzehntelang, ist das so ineinander verwoben. Und ich finde es gut, das mal so auseinanderzunehmen. Ja? Nur weil man jetzt zum Beispiel Kampfkunst liebt, muss man nicht Brutalität lieben und muss nicht Action, jede Form von Action gutheißen. Ja, das wollte ich nur noch mal so betonen. Jackie Chan sagt es auch immer. Der sagt auch mal, dass er Action liebt, aber keine Brutalität. Und es geht, glaube ich, den meisten Kampfkünstlern geht es eigentlich so. Und da ist eher der Konflikt, dass man halt dann manchmal Anfragen bekommt oder Projekte, wo man halt zweimal überlegt, ob man das macht und man sowas unterstützen möchte. Und das ist eher dann der Kompromiss, dass man auch selber, ich entwickle ja selber Projekte schon seit langer Zeit. Und dann schaue ich halt natürlich, dass da immer für mich persönlich da so eine gewisse Message mitschwingt. Dass nicht einfach nur Action ist. Natürlich liebe ich Action und ich werde wahrscheinlich auch noch oft sowas machen. Aber ich versuche dann natürlich immer so ein bisschen meiner eigenen Philosophie und der Kampfkunstphilosophie so ein bisschen treu zu bleiben. Auch wenn es nicht direkt sichtbar ist, aber versuche ich dann so unterschwellig so ein bisschen zu machen. Du hast es ja gerade schon angesprochen, Jackie Chan. Du hast ihn getroffen und du hast auch mit ihm gedreht. Genau, ich habe vor ein paar Jahren mit ihm in China gedreht, ja. I'm sorry. I'm sorry too. Oh shit! Don't move. Kannst du uns ein bisschen was davon berichten? Also ich finde, er ist so, wie man sich ihn vorstellt eigentlich. Der einzige Unterschied ist natürlich, also es ist ein sympathischer, lustiger Mensch und der ist auch, du merkst auch am Set, dass er eigentlich sehr bodenständig ist. Aber die haben einen extremen Respekt, die Leute vor ihm. Er hat so eine, das ist so eine, der strahlt so eine Aura aus, die Leute sind dann sehr, sehr vorsichtig und er ist dann, er kommt ans Set und er ist der Mann, der mehr Ahnung hat als jeder Einzelne im Raum. Egal, ob es jetzt um Lichtsetzung geht, ums Kamera geht, ob es um die Action geht, der ist einfach ein Lexikon und ein Großmeister auch des Films. Der ist ja nicht nur ein Schauspieler, sondern er ist ja ein grandioser Filmemacher auch. Also es war auf jeden Fall eine sehr schöne Erfahrung, mit ihm zu drehen. Und mit seinem Team. Ja. Für welchen Film war das? So eine Bollywood-Kooperation war das hieß Kung Fu Yoga. Du hast aber in mehreren großen Produktionen mitgespielt. Also das war jetzt eine Produktion, die in China gedreht wurde, aber auch in Deutschland hast du bei Cloud Atlas hast du mitgespielt, bei Unknown Identity, Tribute von Panem.
In diesen riesigen Produktionen, was war da deine Rolle? War das unterschiedlich? Es war unterschiedlich. Also ich habe 20 Stuntjobs bei manchen dieser Projekte. Und das Gute natürlich auch bei diesen Jobs, dass man natürlich, abgesehen von tollen Kollegen, die beim Stunt sind, dass man auch sehr viel lernt über das Filmmaking. Also wenn du neben den Großen stehst und zuschaust oder hautnah dabei bist, dann lernst du halt einfach. Und dann reden wir doch über das Filmmaking. Reden wir über deine aktuellen Projekte. Woran arbeitest du im Moment? Also aktuell. Aktuell arbeite ich an 3 Projekten. Of course. Ja. Das eine ist schon an dem arbeiten wir seit 4 Jahren. Das ist ein Western. Das ist ein Genre-Mix, der jetzt gerade in der Finanzierungsphase ist. Das ist auch sehr fortgeschritten. Das andere ist so eine Action-Komödie, die in Berlin stattfindet. Die ist auch gerade in der Finanzierungsphase. Und das dritte ist so eine afro-schwäbische Action-Komödie, bei der ich auch Regie führen werde. Aber es ist total independent und da sind wir gerade in der Pre-Production. Genau, das sind die 3 Hauptprojekte, für die ich gerade am meisten Zeit investiere. Und das, was du als erstes genannt hast, der Western. Die wenigsten Leute wissen, dass 30% der Cowboys im Wilden Westen schwarz waren. Und zum Beispiel, weiß nicht, hast du schon mal von Bass Reeves was gehört? Oder Bass Reeves? No. Kennst du Lone Ranger? Der Lone Ranger ist so ein Held, so ein Cowboy mit so einem Zorro-mäßigen, sagt man, so ein Tuch um die Augen. Auf jeden Fall basiert die tatsächliche Geschichte basiert auf der Geschichte von Bass Reeves, der ein schwarzer Deputy Marshal war, der erste Deputy Marshal im Wilden Westen. Und der hat indianische Sprachen beherrscht. Der war ein richtiger Badass. Und der hat auch bis zu 3000 Leute ins Gefängnis gebracht, Kriminelle. Und war ein krasser Typ. Und diese Geschichte wurde auch gewhitewashed. Und es gibt viele solche Geschichten. Dieser Background und mein Interesse für Western und für verschiedene Genres, der hat dann immer zu diesem Film geführt. Zusammengefasst. Ja, das hast du jetzt, ist das ein Kurzfilm oder ein Langspiel? Das ist ein Langfilm, der basiert auf einem Kurzfilm. Nee, der basiert nicht auf einem Kurzfilm, sondern der ist inspiriert von einem Kurzfilm, den wir vor 8 Jahren oder so produziert hatten. Genau. Und wie heißt der? Kannst du das schon sagen? Das Projekt heißt Carlstown. Und das ist der fiktive Name einer deutschen Stadt im Wilden Westen. Und es ist ein Film, der aktuelle Themen in einem Western-Setting behandelt. Ja. Und Fremdfeindlichkeit, aber auch Zusammenhalt, Diversity, diese ganzen Themen werden angeschnitten. Möchtest du über die Komödie noch sprechen oder ist es auch noch ein bisschen zu früh? Ich kann schon ein bisschen was erzählen, also ganz grob. Eigentlich ist es zu früh, aber ich erzähle ganz grob was. Also es geht eigentlich darum, es ist so ein bisschen angelehnt an dem, wie wir aufgewachsen sind, als Schwarze, die im Schwabenländle aufgewachsen sind und dann in die verrückte, weite Welt gereist sind. Und es ist auch eine Hommage an unsere Heimatstadt und auch an unsere Erfahrungen, die wir gemacht haben als dunkelhäutige Schwaben. Ja. Oh, das klingt echt spannend. Ich freue mich darauf. Ich spreche auch Dialekt und ich weiß, dass es Leute oft immer überrascht, wenn man dann mit einem urdeutschen Dialekt daherkommt. Was für ein Dialekt sprichst du denn? Thüringisch. Also das ist so ähnlich wie sächsisch. Nee, das kann man doch nicht hier einfach so in die Kamera reinsprechen. Aber Schwäbisch ist natürlich auch total hart an der Grenze. Also was ich damit meine, ist, dass es so ein starker Dialekt ist. Dass wahrscheinlich auch immer Leute überrascht, wenn sie anfangen zu schwebeln. Also ich meine Afrodeutsche, die anfangen zu schwebeln. Ja, welche Empfehlung würdest du dir deinem 12-jährigen Selbst jetzt aussprechen, so? Mit der Weisheit, die du heute hast?
Ich will ihm einfach sagen, ungeachtet dessen, was andere sagen, soll er an sich glauben und hart dafür arbeiten, so kann er alles erreichen. Das will ich ihm sagen, ganz simpel. Ich würde dich jetzt noch bitten, dir was zu überlegen, was du yellst, wie jeder Gast am Ende meiner Sendung was in rausyellt. Und während du da noch mal kurz drüber nachdenkst, möchte ich dir einfach nur sagen, hier. Und einen Satz, das ist nur der eine Satz, weil ich habe auch mal 4 Monate in Hongkong studiert, Cool. Den ich mir gemerkt habe und der, glaube ich, ganz gut passt, ist 你是我的老师. Cool. Nicht schlecht. Also, Gut ausgesprochen. vielen Dank. Und dass du heute hier warst. Und the stage is yours. Yell it, however you want, was auch immer du gerade rausgeben möchtest. Be yourself. Wir embracen das ganz von Herzen. Vielen Dank. Vielen Dank, dass du da warst. Danke, dass ich da sein durfte. Gerne. Ich sage Dankeschön, dass ihr zugeschaut habt zu einer weiteren Episode von Yell It, der Episode Nummer 2. Und schaltet auch nächste Woche wieder rein mit einem neuen Gast bei Yell It. Bis dahin, tschüss. Yell it, yell it, yell it, yell it, yell it from the mountains.